Von Radiostation Nummer 5, den 80ern, geht's in die Radiostation Nummer 6 mit Flying Lotus FM. Wie einige von euch wissen, hat ja Flying Lotus hier seine eigene Radiostation. Also Flying Lotus, nur als Hintergrundinfo, ein Electronic Artist. Ziemlich genialer, einer meiner Lieblings-Electronic Artists, by the way. Wird auf jeden Fall gut gepusht hier von Rockstar Games. Ja, die Tracklist ist hier noch incomplete, aber soweit werde ich erstmal vorlesen. Wir haben einmal Thundercat mit Oh Shit, It's X. Danach richtig geiler Klassiker, für mich zumindest, Aphex Twin mit Window Licker. Danach Kingdom mit Stalker H. Und zu guter Letzt Shadow Child featuring Timer mit 23. Ja, zwei weitere Songs stehen hier noch aus und ich würde sagen, wir springen jetzt zur nächsten Radio Station, Station Nummer 7. Vom Electronic Genie Flying Lotus sind wir jetzt bei Radio Station Nummer 7 angekommen. Wir sind bei Soulwax FM mit noch mehr Electronic und Techno. Mit dem Host Soulwax, by the way. Erster Track ist hier Mim Suleiman mit Minji. Oder Minji. Track 2 ist hier FK Club mit The Stranger Art im In Flagranti Remix. Der nächste Track ist hier Matthias Aguayo mit El Sukutuku. Danach Joey Goddard featuring Valentina mit Gabriel im Soulwax Mix. Und wir haben Daniel Maloso mit Body Music. Body Music. Danach gibt's Green Velvet und Harvard Bass mit Laser Beams. Wir haben noch Zombie Nation mit Tryouts. Goose mit Sinrise, auch wieder im Soulwax Remix. Danach Tiger mit Plush im Jacques Lucon Remix. Als vorletzter Track The Hacker mit Shockwave im Gesaffelstein Remix. Und zu guter Letzt Pulp mit After You wieder im Soulwax Remix. After you. Und ich würde sagen, weiter geht's zu Radio Station Nummer 8. Von dem ganzen Electronic Shit, dem ziemlich geilen Electronic Shit by the way, geht's jetzt wieder zu bisschen was Handgemachten, nämlich dem Los Santos Rock Radio. Hier hört ihr Classic Rock. Der erste Track ist Small Faces mit Ogen's Not Gone Flake. Na, wer kennt's? Erster GTA-Trailer, anyone? Danach Queen mit Radio Gaga, kennt ihr auch aus dem Michael-Trailer natürlich. Und als dritter Track haben wir Foreigner mit Dirty White Boy. The Cult, Rain. Here comes the rain.
die Steve Miller Band mit Rockin' Me. Unseren exzentrischen Kumpel Elton John mit Saturday Night's Alright for Fighting. Die Greg Keen Band mit The Breakup Song, They Don't Write 'Em. Julian Lennon mit Too Late for Goodbyes. The Doobie Brothers mit What a Fool Believes. Someday, Billy Squire mit Lonely is the Night. Bob Seger and the Silver Bullet Band mit Hollywood Nights. He spent all night staring down at the lights of LA. Phil Collins mit I Don't Care Anymore. Chicago, If You Leave Me Now. Mann, scheiße, ich kann nicht singen. Def Leppard mit Photograph. Und zu guter Letzt den Klassiker von Gary Rafferty, und zwar Baker Street. Vom ganzen Classic Rock aus der Vergangenheit geht's hin zur Gegenwart, und zwar zur Radio Station Vinewood Boulevard Radio, die spielt Alternative Rock. Radio Station 9, by the way. Mit den Hosts Nate und Steve. Der erste Track ist The Black Angels mit Black Grease. Track 2 ist Sam Flags mit Fire Doesn't Burn Itself. Danach gibt's Mets mit Wet Blanket. Und wir haben Ceremony mit Hysteria. Bass Drum of Death, Crawling After You. Shark mit California Girls. Fiddler mit Cocaine. Die Ty Segall Band mit Diddy Wah Diddy. Das Moon Duo mit Sleepwalker. The OCs mit The Dream. Und zu guter Letzt noch die Hot Snakes mit Dismistic Decade. Ja, und ein letzter Song ist noch ausstehend. Den gibt's dann am 17. Dezember. Ich würde sagen, weiter geht's zur nächsten Radio Station. Radio Station Nummer 10. Radio Station Nummer 10 vom Rock zum Pop. Naja, ein bisschen kitschig würde ich sagen. Pop Dance. Erster Track ist hier Robin mit Every Heartbeat. Danach Rihanna mit Only Girl in the World. Und der dritte Track ist Mojo mit Lady. Genialer Track, fand ich damals richtig geil.
Wir haben Britney Spears mit Gimme More. Danach Kelly Rowland mit Work. Und die Pet Shop Boys mit dem Klassiker West End Girls. Die All Saints mit Pure Shores. Mystique mit Scandalous. Danach wieder ein richtig genialer Klassiker von Moloko, und zwar The Time Is Now. Emery mit One Thing. Danach Fergie mit Glamorous. Hall and Oates mit Adult Education. Corona mit Rhythm of the Night. Ja, der Klassiker schlechthin, ne? Danach Stardust mit The Music Sounds Better With You. Kennt ihr sicherlich auch von Daft Punk, die haben das gecovert. Und wir haben Jane Child als vorletzter Track mit Don't Wanna Fall In Love. Und noch ein richtiger, kitschiger Klassiker zum Schluss von Wham, und zwar Everything She Wants. Und weiter geht's zu Radio Station Nummer 11.